Von der Großstadt-Disco in den Szenetreff der südbadischen Provinz. Anbaggern ist hier ziemlich out. Die Freundin bringt man von zu Hause mit. Samstagnacht, Emmendingen, Industriegebiet. Zeitreise in der Rockabellé-Disco Octane. Die 50er Jahre pur in einer Originaldekoration aus den USA. Kulisse für den großen Auftritt für die Enkel von James Dean und Co. Comeback von Petticoat, Pferdeschwanz und Fennigabsatz. Ein Modetrend wird zur Lebensphilosophie. Was steckt hinter der Nostalgiewelle? Ich finde die alte Musik besser, weil es eine richtig echte Musik ist. Mit Gitarre und nichts mit Synthesight und nichts Verzerrt und so. Es ist schon ein Stil, der früher schon war. Ich kann es nicht beschreiben, es ist ein Lebensgefühl für mich auch. Ich mag die Musik wahnsinnig gern. Ich mag die Klamotten, ich mag die ganze Zeit. Flucht aus dem grauen Alltag, Sehnsucht nach besseren Zeiten. Die 50s als Metapher für kernige Musik, große Gefühle und privates Glück. Wen interessiert da der Mief der Wirtschaftsmilliarden? wenn ich das immer neuen Jahr�nd. Musik Direkt nebenan die Gegenwart. Techno. Für die einen monotones Gedröhne, für die anderen der letzte Kick. Ja, der hebt man einfach ab, wenn man das tanzt. Die kann man halt machen, was man will im Prinzip. Man tanzt, man tanzt sich halt in Trance und jetzt ist das Gute da. Kann man nicht beschreiben, das muss man erleben. Jedes Wochenende Tanz auf dem Vulkan. Endzeitstimmung und Ekstase zwischen Kampfflugzeug und Autobachs. Das musikalische Finale der Zivilisation. Die Techno-Gemeinde huldigt dem immer gleichen Synthetik-Sound. Musik als Droge. Abtanzen bis zum Umfallen. Der Woche machen wir keine Partys. Einig aus dem Grund, weil bei uns eigentlich jeden Freitag und Samstag Party angesagt ist. Und Party, ob man jetzt für den Tag ein spezielles Motto erfindet. Nicht für mich als Weiß-der-Geier-Welke-Party oder... Ja, das ist einfach so laufe, weil, wie gesagt, es ist jeden Tag Party angesagt. Party ohne Smalltalk und Gesellschaftsspiele. Trotz Gemeinschaftsgefühl tanzt hier jeder für sich allein. Gegen die Langeweile, den Frost, die Aggression, die innere Leere. Musik Leben auf der Überholspur. Jeder hat hier seine eigene Show. Große Freiheit bis 5 Uhr früh. Musik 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 Musik